Und geht dann auf die Leiten, da kann man so schön runner gleiten. Zwo Brilln, a gfihriger Schnee, juchhe, des is ja die größte Gaudi. Zwo Brilln, a gfihriger Schnee, juchhe, des is ja die größte Gaudi. In Mönchsbach brauchen mer Arbeitsplätze für die Frauen. Sollen se halt zwischen Eck und Hof ihr Puff einebauen. Ich kenn mich nimmer aus. Die ganzen Frauen sind dagegen. Mir Männer hän doch nix dagegen. Lad der Schlossherr ein zum Jagen, dann sin die Hirsche gleich beklagen. Weil, oh, Herrgott, muss das wirklich sein? Haben wir beim letzten Mal noch die Löcher in die Geweih. Auf der Fähre wird nix gebaut, weil's die ganze Sicht verhaut. Alle so dagegen sind, bitte schützt den alten Baum. Da weiß ich auch noch was dazu. Der Eckerwirt will zu den Baum. Aha, ach Gott, na mal, jetzt fällt mir der Text schon wieder nicht ein. Lass mich denken. Früher war es so geregelt, dass der Bau die Bayern fickt. Aber heut ist es halbwegs gar verzwickt, weil jeder durcheinander fickt. Alter Falter. Keiner weiß, was soll ich mit meinem Kloster tun? Schenken mer's doch der Nöhlinger Flur. Hausen und der Mann dann zum Skifahren. Holla di holla di ho, juche. Ein Rucksack voll Jausen und der Mann dann zum Skifahren. Holla di holla di ho. Servus. Was braucht denn ein Skilehrer noch? Was braucht denn ein Skilehrer noch? Zwei Stück mit einem Böller und einem morschen Propeller. Holla di holla di ho, juche. Zwei Stück mit einem Böller und einem morschen Propeller. Holla di holla di ho. Is net gsandelt und net gstraht, der Wasi im Bett liegt und traamt. Is Tonne voll auf Schwemm und Wemm, hauen wir ganzen Dreck auf Straße hin. Willst beim Fuchs Max was konsumieren, musst das zuerst selber holen und dann wieder anservieren. Besucht haben uns früher Onkel und Tanten, heut stehen uns vor der Tür sternsingende Asylanten. Jetzt probier du mal vielleicht voll einmal hin. Der Ecker Heinz, der will zu der Fähre ein Häusl zubauen. Da werden ihm die Obernstraßler alle Arsch aushauen. So, jetzt fallt uns nix mehr Neues ein, drum halten wir endlich unser Maul. Und alle, die ein gutes Werk tun wollen, die könnten uns jetzt eine Runde zahlen. Hey, ich weiß noch, ich weiß noch. Darf ich sagen? Aber nur, ja. Lieber Herrgott, halt unsern Pfarrer jung, weil die Seelsorgerin braucht für die Mess 2 Stunden. Was ist, Blend? Kannst du das da lesen? Geht jetzt besser? Wir sind krank, uns tut alles weh. Schaut uns an, können selber kaum mehr gehen. Und blangt uns um ein kleines Stamperlkorn, ist die Alte mit der Flaschen schon vorn. Wir haben Gicht, wir haben Gicht. Ist net wurscht, ist net wurscht. Ja, den ganzen Tag plagt uns der selige Durscht. Und glaubst du, dass unsere Weiber dort kommt? Dann vergiss es, die sind uns des vergund. Wir sind krank, der Schmerz ist wirklich arg. Schaut uns an, a jede Arbeit war uns stark. Drum den Köller wird der Essig aus mein Most, weil die Alte mir den Hirschfang.